first log on a log. Let's go to the office. Hello. For the first time, he's having the log on a log. Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop coming. Fed to the rules and I hit the ground running. Didn't make sense not to live for fun. Your brain gets smart but your head gets dumb. So much to do, so much to see. So what's wrong with thinking the back streets? You'll never know if you don't go. Go! You'll never shine if you don't go. Never know if you don't, never know if you don't, never know if you don't. Hey now, you're an all-star. André und ich, wir sind heute filmen für, wir dürfen noch nicht sagen, was das für ein Projekt ist. Nein, verständlich nicht. Eben, wir dürfen noch nicht sagen, was das für ein Projekt ist, aber es wird mega cool. Aber ich habe ja euch im Blog gezeigt, was wir gemacht haben. Also wir haben regionale Sachen besucht. Ihr erfahrt dann, um was es geht. Wann? Was? Wann erfahrt man, um was es geht? Monat irgendwie schon, oder? Okay. In einem Monat, genau. Hoffentlich. Ich habe gestern mit der Aude geskypt und sie gesagt, sie fange ja auch schon lernen. Sie lerne das jetzt. Ich habe gedacht, weil ich im bleibenden Zirkus wohne, lerne ich auch mal jonglieren. Ich habe null Ahnung, wie es funktioniert hat, aber ich habe auf YouTube eine Anleitung gefunden. Ich habe gestern nur mit zwei Bällen geübt. Also eigentlich tut man einen Ball rühren und wenn er am höchsten Punkt ist, rührt man den anderen. Und das macht man dann den ganzen Tag so. Das ist so eine Basic-Übung. Und heute habe ich mit dem dritten Ball angefangen. Und das ist Kevin jonglieren nach einer halben Stunde Mittagspause. Es ist noch nicht perfekt, aber es kommt langsam. Ich kann nicht denken, dass Jonglieren so einfach ist. Hey now, you're an all-star.